So, Moment mal. Ich muss erst mal abräumen. So, Lederbeutel. Gibt's denn net mal irgendwie e Steintafel? War mer fast lieber. Glaub ich, hab ich schon e paar Mal erwähnt. Is das alles? Ja, dürft alles gewesen sei. Gibt nix mehr. Ja. Gut, schauen mer mal zu den Burschen. Oh, en Geldbeutel hot er. Den nehmen mer mal ab. Dafür kriegt er en Heiltrank. Hier, nimm den Heiltrank. Was ist los mit dir? Ah, diese Stiefel, diese verdammten Stiefel! Und was machst du jetzt? Du kannst Fragen stellen. Ich kauf mir erst mal neue Stiefel, Mann. Ach so. Wenn's sonst nix is. Verdammt. Ist er tot? Beruhige dich wieder. Es ist vorbei. Junge, war das ein Brocken. Warte mal. Der Sumpfdrache ist tot. Was passiert jetzt mit dir? Keine Ahnung. Darüber habe ich mir noch keine Gedanken gemacht. Immerhin könntest du jetzt als Held nach Khorinis zurückkehren. Ich vermute, daraus lässt sich Kapital schlagen. Denk mal darüber nach. Darüber müssen mer uns wirklich mal nachdenken. So, also der vierte Drache is weg. Dann reisen mer mal wieder zur Burg. Das Auge Innos lohn mer natürlich gleich wieder auf. Wer weiß, ob net noch e Drache kommt. So. Was hat er erwähnt? Irgendwas mit Irdorath. Wo sich der Meister aufhalten soll? Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Ach, jetzt wird's eh schon Nacht. Ja, jetzt haben mer nach harter getaner Arbeit, hauen mer uns jetzt natürlich schnell mal aufs Ohr. Das haben mer uns verdient. So, ausgeruht reisen mer gleich weiter zu Garond. Und ich hoffe, wir können ihm berichten, dass der letzte Drache war. Das hat er doch vorher gewusst. Ich hab da meine eigene Meinung. Waren mer eigentlich schon da oben? Da oben war mal Raven sei Vermächtnis. Für Innos! Warte mal. Was treibt denn ihr da draußen? Ach so, der wohnt da oben. Für Innos. Wie schaut's denn aus, Garond? Ich habe Neuigkeiten über die Drachen. Berichte. Ich habe den Drachen im Sumpf östlich von hier getötet. Das sind gute Neuigkeiten. Hier, ich gebe dir etwas Geld für deine Ausrüstung. Ach, alle Drachen sind tot. Das is gut. Alle Drachen sind tot. Alle? Das Böse ist also endgültig besiegt? Nein, leider noch nicht. Es gibt da noch ihren Anführer. Waren die Drachen nicht die Anführer der Orks? Ja, schon. Aber auch sie haben ihren Meister. Wir müssen auch ihn beseitigen. Ich kann hier verdammt noch mal nicht weg. Ich muss das Erz sichern und die verfluchten Orks sind auch noch da. Du musst dich allein darum kümmern. Ich kann dir nicht helfen. Möge Innos dich schützen. Ja gut, wir sind eh immer auf uns alleine gestellt. Is ja nix Neues, ne? So, Orik. Ach so, der weiß jetzt nix mehr wegen die Drachen. Ja, jetzt haben mer alle Drachen umbrocht. Und jetzt? Wir müssen irgendwie nach Irdorath, wo auch immer das sein mag. Jetzt Moment, muss ich mal da schauen. Wir haben 50 Lernpunkte. Der Meister der Drachen. In den heiligen Hallen von Irdorath. Tja, ich glaub, wir reisen einfach mal nach Khorinis zurück, oder? Einige Probleme erledigen sich von selbst. Jetzt schauen mer nochmal zu die Paladine und zu die Drachentöter. Oder Drachenjäger, besser gesagt. Bin mir nicht so sicher. Das war doch schon vorher klar. Alle Drachen sind tot. Gut gemacht. Wenn wir mehr Leute wie dich hätten, dann wäre es wahrscheinlich nie so weit gekommen. Die seine Weisheit erkennen. Das hat er wirklich nicht verdient. Das war doch schon vorher klar. Was, er? Er noch irgendwas? Aa net. Tja, dann glaub ich, könne mer nach Khorinis wieder reisen. Hey, du. Ich hab so einiges gehört. Kann ich bei dir eine... Nichts, was besser wäre als deine. Ach so, das hammer schon gehört. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Was denn noch? Ja, was? Hey. Aa net. Innos leuchtet all denen, die seine Weisheit erkennen. Ja, dann tät ich sagen, wir reisen wieder zurück nach Khorinis. Hey, du. Die Orks sind sehr beunruhigt. Irgendetwas hat ihnen einen Mordsschrecken eingejagt, das spür ich. Ja, das liegt daran, dass die ganzen Drachen weg sind. So, ich glaub, wir reisen am besten mit der Rune. Und zwar so. So, seht ihr das? Jetzt sind wir schon wieder da. Jetzt müssen wir grad noch einen Tunnel finden. Der ist da unten irgendwo. Ja, da bin ich mal gespannt, wo es jetzt in Khorinis abgeht. Da tun wir lieber speichern. Wer weiß, ob da nicht was abstürzt. So, und damit sind wir in Kapitel 5, der Aufbruch. Und es wird wahrscheinlich der Aufbruch sein in die heiligen Hallen von Irdorath. Und das heißt, neues Kapitel heißt ja immer, dass Monster noch spawnen. Hab ich einen Ork gehört? Net. So, dann tät ich sagen, wir reisen als erstes mal zu Xardas. Moment einmal. Da hör ich einen Dämon. Was macht denn Lester da? Wo ist Xardas? Er ist fort und hat in seinem Turm diese Dämonenwesen zurückgelassen. Ich glaube, er will nicht, dass jemand während seiner Abwesenheit in seinem Turm herumschnüffelt. Wo ist er hin? Das hat er nicht gesagt. Er bat mich nur darum, dir diesen Brief von ihm zu geben. Ich habe ihn gelesen. Tut mir leid. Ich war neugierig. Und? Keine Ahnung. Ich habe kein Wort verstanden, Mann. Aber eines steht für mich fest. So bald werden wir ihn nicht wiedersehen. Ich glaube, es ist ihm hier einfach zu brenzlig geworden. Und da hat er sich einfach aus dem Staub gemacht. Ach, Xardas ist fort. Du siehst nicht gerade fit aus. Diese Kopfschmerzen wollen einfach nicht aufhören. Da braut sich was zusammen. Ich denke, ich werde mich jetzt erst mal ausruhen. Ja, dann mach das einmal. Und da sind Dämonen drin. Aber nimmer lang. Was sind denn das für Waffen da? Ork-Waffen? Was machen denn die da? Oh oh. Ja, also die bewachen tatsächlich irgendwas. Und zwei von denen sind richtig stark. Hey Freund, einer weckert. Ach, die haben Heiltränke dabei. Das ist gut. Ja, die haben wohl vergessen, dass wir die Klaue Beliars haben. Und damit sehr mächtig sind. So, da hinten haben wir jetzt nix mehr, ne? Da auch nix. Dann schauen wir mal uff, was oben so abgeht. Ist da was drin? Nee. Haben wir ja schon am Anfang ausgeräumt. Schauen wir mal, wie viel da oben noch sind. Da haben wir noch. Komm her, Bursche. Oh oh. Den zweiten schaffen wir nimmer. Denn wir bluten schon. Also wenn die zuhauen, dann macht das schon ziemlich viel Schaden. Kein Wunder, dass der Drache dann auch seine Probleme gehabt hat. Bei drei Stück. So, jetzt hauen wir den einen Dämon noch weg. So, das Blutbad ist angerichtet. Da ist noch ein dritter. Gut, alle Dämonen weggert. Oben hat noch einen. Da hat er mal gelesen, gell? Was hat er denn da gelesen? Ach so, Tränke magischer Kraft. Okay. Nix drin hat. So, dann tun wir nochmal speichern, denn oben warten noch ein paar. Ich schätze mal, eins oder zwei Dämonen werden's sein. Einer? Ja, einer ist. Dämonenlord. Ach so, das war ein größerer. Ah ja, jetzt ist er weggert. Truhe. Aber herin ist nix hier. Irgendwas, was wichtig wird. Die Beliar-Statue. Da kann man wieder verbessern. Moment. Ich tu erst mal speichern davor. Wir sollten vielleicht unser Amulett wieder anlegen. So, nochmal. Minus 5 Lebensenergie. Gut, das können wir auch verkraften. Ist ja nix so viel. Schlimmer wär's, wenn sie gleich 100 abziehen tät. Und wie stark ist jetzt die Klaue Beliars? 104. Chancen auf Extraschaden 40. Der Extraschaden ist immer dann der Blitz, der dann einschlägt. So, also da haben wir alles gesäubert von den Dämonen. Gefunden haben wir nix. Vielleicht weiß jetzt Lester noch irgendwas.